Das Wandern ist des, Möllers Lust, äh, des Müllers Lust. <laughs> Aber ich heiße Möller. Also das Wandern ist des Müllers Lust. Ich bin Wilfried Möller, 74 Jahre alt und freue mich, dass ich immer noch stark genug bin und Freude am Wandern habe. Ich wandere schon seit so, ungefähr meinem 35. Lebensjahr und in der Zeit würde sagen, an die 20.000 Kilometer gelaufen bin. Wenn ich wandere, denke ich manchmal über gar nichts nach, sondern lass mich einfach gehen. Das ist auch der Sinn der Sache und das ist das Therapeutische am Wandern. Ich habe immer irgendwelche Ziele, immer irgendwelche Wege, die ich noch nicht gegangen bin. Die Welt ist so groß und so schön. Das Wandern ist die schönste Art zu reisen. Es ist einfach ideal, zu Fuß zu gehen. Wenn ich in irgendeinen Ort komme und es gibt einen Turm, dann muss ich auf den Turm hinauf, um den Ort aus der Vogelsicht, aus der Vogelperspektive zu sehen. Ich habe immer gerne den Überblick. Ich denke zum Beispiel, wie einfach es ist zu leben mit ganz wenig Dingen. Ich habe alles, was ich brauche, in meinem Rucksack. Ich brauche diesen ganzen Luxus der Welt gar nicht. Ich habe ganz Europa erwandert, kann man sagen. Jakobswege sind alte Pilgerpfade. Wege, die die Römer schon begangen sind und die sich über ganz Europa erstrecken. Görlitz, Aachen. Santiago de Compostela, Sevilla. Und jetzt bin ich dabei, von Irland bis, nach, bis zum Schwarzen Meer zu wandern. Wenn einen so eine Leidenschaft gepackt hat, lässt sie einen nicht mehr los. Meine Frau sagt schon im Frühjahr oft, ich glaube, es kribbelt dir wieder in den Beinen, in den Füßen, du musst wohl wieder mal auf Wanderschaft gehen. Und dann sage ich, so, ja, gerne. Und dann gehe ich wieder 14 Tage auf Wanderschaft. Es hört sich erstaunlich an, dass ein Mitglied der Kirche Jesu Christi der heiligen letzten Tage auf Jakobswegen pilgert. Das ist eigentlich nicht äh, unsere Art von der, unserer Religion her. Mein Wandern ist motiviert durch die Freude an der Bewegung, durch die Freude daran, eben Menschen kennenzulernen, Länder kennenzulernen, Kulturen äh, kennenzulernen. Das ergibt sich dann auch auf diesen Wegen, sodass tatsächlich auch für mich die Pilgerwege so einen religiösen Charakter bekommen. Aber ich bin ein ganz normaler Mensch und freue mich an der Schöpfung Gottes. 50 Jahre kennen wir uns schon, aber wir sind erst äh, 48 Jahre verheiratet. Jetzt ja. im Sommer. Ja. <laughs> okay. Wir sind für einander. Ja, ja. Ja, ja, komm. Jetzt kommen die Schlager von früher, nicht? Ja, ja. Aber das sind Unsere wir Herzen, die schlagen vereint. Mhm. Ja, mal rechts rum, mal links rum. Yeah. Ja, mal rauf mal und harmonisch. Runter. mal harmonisch, mal weniger harmonisch. Mal ja, man könnte sagen, das Leben ist ein Tanz. Ja, das kann man sagen. Mhm. Wir haben beide das goldene Tanzsportabzeichen. Ja, ja, ja. Wir sind einmal in der Woche ganz, ganz streng zum mhm. Training gegangen. Ja. Aber das ist auch so etwas, nicht? Eine gemeinsame Tätigkeit die dazu führt, näher zu kommen, sich besser kennenzulernen, sich aufeinander einzustellen. Beim Tanzen ist das besonders wichtig. Ganz wichtig ist, dass man miteinander spricht. Es ist in unserer langen Ehezeit nicht ein einziger Tag vergangen, an dem er mir nicht gesagt hat, dass er mich liebt. Erst war ich nur Lehrer und dann war ich Ausbilder und dann war ich noch Schulleiter. Ich habe immer mit Leib und Seele unterrichtet. Ja, ich habe einem Gymnasium angeboten, als Pensionär mich ein bisschen nützlich zu machen. Das mache ich umsonst. Den Kindern wird geholfen, denn sie werden besser in Latein. Und je länger ich das tue, umso länger halte ich mich dann eben auch frisch im Kopf. Also wie kann ein denkender Mensch an Gott glauben? Nun ganz einfach, weil er sich fragt, woher komme ich? Warum bin ich hier? Was ist der Sinn meines Handelns? Warum lerne ich? Wenn ich sterbe, ist das alles vorbei. Das sind alles Fragen, die ich mir gestellt habe und die ich dann beantwortet bekommen habe in dieser Glaubensrichtung des Christentums. Die Welt wird für mich offener und weiter. Ich habe viel mehr Freiheiten auch, weil ich auch viel mehr Erklärungen habe für Phänomene, die ich sonst vielleicht in das Reich der Philosophie und der Spekulation äh, verpacken würde. Und so habe ich darauf ganz konkrete Antworten für mein Leben. Ich liebe es, Menschen zu begeistern. Ich liebe es, Menschen für das Wandern zu begeistern. Ich liebe das Lernen, das lebenslange Lernen. Ich bin Ehemann, Vater, Großvater. Ich bin leidenschaftlicher Wanderer. Mein Name ist Wilfried Möller. Ich bin Mormone.